Sein Anlitz ist schön, seine Worte fantastisch. Doch dieser Teufel ist verdorben und garstig. Die Wünsche wird er dir gerne erfüllen. Gold und Silber, er ist dir ganz zu willen. Doch wenn er kommt, dann musst du die Schuld zahlen. Dann ist es Schluss mit Lächeln und Prahlen. Liegst jetzt in Ketten, dein Reichtum in Scherben. In Ewigkeit leiden, bis die Sterne sterben.